hat ihren Liebeskummer in bittersüße Lieder gepackt, Joni Mitchell. Und diese gehen immer noch unter die Haut, auch 50 Jahre später. In der Summe war es viel Traurigkeit für mich. Oder diese Höhen, die resonieren in mir sehr. Also die bringen eine große Traurigkeit in mir zum Vibrieren. So. Und da kann ich immer nur ein Stückchen von. So. Und dann kann ich das leben und dann muss ich jetzt wieder auf Seite legen. Aber jetzt wird es leichter. Es wird jeden Tag leichter. It's coming on Christmas. They're cutting down the trees and they putting up reindeer singing songs of joy and peace. Wish I had a river I could skate away on. River, wohl das bekannteste Lied von Joni Mitchell. Eine Hommage an die Königin des Liedermachens, das war die Idee der drei Musikerinnen Anne de Wolf, Iris Roman und Steffi Hempel. Zum 50. Jubiläum bringen sie das legendäre Album Blue jetzt in seiner ganzen Länge in Hamburg auf die Bühne. Joni Mitchell hat wahnsinnig viel für die Frauen im Singer-Songwriting gemacht. Also dieses Album, besonders Blue, das eine Frau sagt oder sich ganz offen zeigt und sagt, wie es ihr geht, wie sie sich fühlt, wie widersprüchlich Gefühle sein können und sich das zu trauen. Und da ist Joni Mitchell die Pionierin. I am on a lonely road and I am traveling back. Mit viel Respekt und noch mehr Instrumenten haben die drei Musikerinnen ihre ganz eigenen Versionen geschaffen und sind dabei eng zusammengewachsen. Drei Stimmen, eine Einheit und das hört man gern. In dieser schonungslosen Offenheit, die sie ja so mit ihren Gefühlen und in den Songs immer wieder rüberbringt, das hat eben auch nicht nur eine Traurigkeit und Melancholie, sondern es hat eine unglaubliche Stärke. Und diese Kraft spürt man auch in der Musik und wenn wir drei das spielen, dann man zieht daraus ganz viel Kraft auch und eben nicht nur Traurigkeit. Und diese Kraft soll jetzt auch das Publikum zu spüren bekommen. The Joni Project. Ab Ende Juli im Rahmen des Kultursommers live in Hamburg.